Am Freitag war es wieder soweit. Oberbürgermeister Dietmar Veddermann eröffnete mit einem feierlichen Fassbieranstich das diesjährige Stadtfest Zwickau. Ich eröffne noch einmal ganz offiziell das sechste Stadtfest hier in unserer Robert-Schulmann-Bergbau-Automobil-Kultur- und sonstigen Stadt. Herzlich Willkommen! Jedes Jahr nutzen tausende Zwickau und Besucher aus nah und fern die Gelegenheit, in nahezu allen Straßen des Stadtkerns zu feiern. Auch dieses Jahr ist wieder für jeden Geschmack etwas dabei. Das Stadtfest ist inzwischen das größte Fest der Region.